Du schnarchst und ich garantiere dir, du hast keine Ahnung, wie laut du bist. Das ist der kuriose Grund. Du kannst dein eigenes Schnarchen nicht hören, wenn du schläfst. Dein Gehirn blockiert Geräusche während des Schlafs, um dich zu schützen. Es filtert alles Unwichtige aus. Dazu gehört auch dein eigenes ohrenbetäubendes Geräusch. Pech für deine Bettnachbarn. Dein Partner hört es wie einen Presslufthammer. Dein Gehirn hört es wie ein leises Meeresrauschen. Der Beweis, dein Gehirn ist ein Egoist, fragt deinen Partner. Und folge Blitzwissen für mehr Fakten, die dir den Schlaf rauben.